Die Übersetzung ist: O Allah, gewähre mir deine Liebe und die Liebe dessen Liebe mir unterstützt, deine Liebe anzueignen. Und mache jene Sachen zur Unterstützung für mich in deiner Liebe zuzunehmen. Und jene Sachen, die mich davon abhalten wollen, können, wende sie von mir ab und gebe statt ihrer andere Sachen, die mir in deiner Liebe zunehmen lassen. Also sagt, wenn der heilige Prophet sallam Allah um die Liebe von etwas gebeten hat, so um die Liebe jener Sachen, die ihn in der Liebe zu Gott wachsen lassen. Und ihr bat Gott um Sachen, die ihn in dieser Hinsicht fortschreiten lassen, sowohl in dieser Welt als auch in der nächsten. Es gibt Leute, die sagen, wir gehen zu den Gräbern, weil diese Leute von Gott geliebt wurden, und das Gleiche behaupten auch andere Götzendiener, die sagen auch, wir nehmen diese Götzen zu Mittlern oder Stützen, um Gott zu erreichen. Wenn sie also von Schirk frei wären, so sollten sie, wenn sie zu den Gräbern gehen, das Leben dieser Menschen vor Augen halten, und diese Besucher sollten sie in ihrer Gehorsamkeit und in ihrer Liebe zu Gott zunehmen lassen. Nicht, dass sie diesen Heiligen um Unterstützung bitten und Gott vergessen und dadurch den Nicht-Muslimen einen Vorwand geben, dass sie den Islam angreifen. Der heilige Prophet sallam hat in dieser Hinsicht so sehr um die Erziehung der Sahaba, seiner Gefährten, gekümmert, dass er sagte, dass auch das Vortäuschen von etwas eine Form von Schirk ist. Wenn ihr Gebete verrichtet und dies als zur Schaustellung, so ist dies auch eine Art von Schirk. Er sagte, Schirk ist manchmal so fein wie die Spuren der Füße einer Ameise auf der Erde. Die Sahaba fragten, wie können wir es dann vermeiden? Der Heilige Prophet sallam lehrte ihnen dieses Gebet. O Allah, wir suchen deinen Schutz davor, dass wir wissentlich dir Partner beigesellen oder unwissentlich dies tun. Also sagt der Heilige Prophet sallam hat die Muslime immer dazu ermahnt, Schirk zu vermeiden. Und deshalb hat er immer gesagt, ich bin nur ein Mensch, ein demütiger Mensch. Wenn jemand Angst vor ihm hatte, so sagte er zu ihm, ich bin der Sohn einer einfachen Frau. Und Gott hat ihn auch sprechen lassen, Ana Basharun Mithlukum, ich bin ein Mensch wie ihr. Deshalb ist es falsch von diesem Hindu, dass die Muslime den heiligen Propheten sallam zu einem Gott genommen haben. Wenn wir dies mit unseren Götzen, Krishna und so weiter getan haben, so habt ihr das auch gemacht. Aber er hat insoweit recht, dass die Muslime den Gräbern die gleiche Stellung gegeben haben. Und das ist ein Hinweis für die Muslime, dass sie sich davon entfernen sollen, dies abschwören sollen. Die anderen Muslime können dies vielleicht nicht machen, aber für die Ahmadis ist das notwendig,
dass sie ihre Gebete so gestalten, dass die Einheit Gottes in unsere Gebete sichtbar wird, in unsere Handlungen sichtbar wird. Dass wir der Welt sagen, dass der heilige Prophet sallam gekommen war, die Einheit Gottes zu verkünden. Und diese Einheit Gottes kann nur dann hergestellt werden, wenn wir gemäß den Lehren des heiligen Propheten sallam handeln. Und heute Hazrat Masih Maud a.s., der wahrhaftige Diener und Liebhaber des heiligen Propheten sallam, er ist es, in dessen Gemeinde eintreten wir wirklich dieser Pflicht nachkommen können. Wenn dies also die Verantwortung eines Ahmadis ist und die erste der Bedingungen des Bayats ist und auch ein Zweck der Gesandtschaft von Hazrat Masih Islam ist, so kann man daraus sehen, wie sehr es für uns notwendig ist, dass wir auch die feinen Formen von Schirk vermeiden. Hazrat Masih Maud schreibt in Al-Rasiyat, Gott möchte, dass er alle Seelen, die in verschiedenen Gegenden der Welt leben, in Europa, in Asien, dass er jene, die gute Natur haben, sie zu Tawhid hinzieht und alle seine Diener auf eine Religion einigt. Das ist der Zweck, für den Gott mich geschickt hat. So solltet ihr dieses Ziel verfolgen, aber mit Sanftmut und mit Dua und mit Bemühungen. Also sagt, es ist daher notwendig für einen jeden Ahmadi, dass er diese Anweisung Gottes beachtet, versteht und jene Verantwortung, die von Gott uns übertragen worden ist, dass man sie versteht und ihrer Tragweite bewusst wird und dass wir in dieser Hinsicht ihn unterstützen und mit unseren Ton und mit unseren Aussagen die Einheit Gottes verbreiten und dass wir versuchen, die Menschen auf die eine Religion zu vereinen. Und der Weg dazu ist von Hazrat Masih so erklärt worden, dass man dies mit Sanftmut machen sollte, mit gutem Beispiel und vor allem durch Gebete. Das sollte man immer beachten, dass manche schlechte Eigenschaften und Traditionen, wenn sie mal Fuß fassen, die Menschen von den wahren Lehren wegbringen und die Menschen die wahren Lehren von Gott vergisst. Und diese Bid'ats oder diese Neuerungen, wenn sie anfangen, die Religion zu entstellen, so bringen sie die Menschen von Gott weg. Alle früheren Religionen haben ihre eigentliche Form deshalb verloren, weil sie mit der Zeit immer mehr Neuerungen erfahren hatten und es kam niemand, der diese schlechten Neuerungen beseitigen konnte. Und derjenige, der kommen sollte, war der letzte Prophet, sallallahu alaihi wasallam, der alle Formen von schlechten Traditionen und Neuerungen beseitigen sollte und die wahren Lehren der Religion predigen sollte. Es ist allerdings so, wie ich bereits erwähnt habe, dass manche Muslime sich auch in diesen schlechten Neuerungen verwickelt sind und sie haben auch ihren Weg unter den Muslimen gefunden und manche dieser Bid'ats sind so und die schlechten Traditionen sind so,
dass dadurch auch Schirk Weg gefunden hat unter den Muslimen und nicht nur versteckte Formen von Schirk, sondern auch offenbare Formen von Schirk. Aber Gott hat gemäß seiner Versprechen den Imam dieser Zeit geschickt. Und Islam dadurch Schutz gewährt vor dem Schirk und diese schlechten Erneuerungen. Und inshallah wird Islam vor diesen Sachen bewahrt bleiben. Und diese schlechten Traditionen, die sich unter den Muslimen verbreitet haben, darüber sprechen, sagt Hazrat Masih Maud Islam, unser Weg ist genau der Weg, der Weg des heiligen Propheten und seiner Sahaba war. Die Mystiker dieser Zeit haben viele Erneuerungen erschaffen, 40-tägige Fasten und andere Sachen, die sie erfunden haben, die mögen wir nicht. Der eigentliche Weg ist, dass man den heiligen Koran liest, darüber nachdenkt und dass man mit voller Aufmerksamkeit die Gebete verrichtet und sich Gott hinwendet. Und das Gebet ist es, das den Menschen zu den höheren Rängen führt. Wenn diese bleibt, also wenn das Gebet bleibt, wenn es bleibt, so bleibt alles andere erhalten. Hazrat Masih Maud Islam, sagt Huzur, hat nicht nur die anderen Erneuerungen, sondern auch jene Traditionen, wo Leute bestimmte Wörter immer wieder aussprechen oder Gebete wiederholen, auch das nicht gemocht, weil die Menschen dann zu diesen Sachen hin anfangen zu neigen und das Eigentliche, nämlich das Gebet, dann vergessen und das wird auch manchmal dann von Satan ausgenutzt. Es wird berichtet, dass von einem Besuch, dass seine Schwester sehr oft Gebete verrichtet hat, Nawafil, Tahajjud und so weiter. Er fing an, sie fing an, diese verschiedenen Wasaif und Gebete auszusprechen und zu wiederholen und langsam entfernte sie sich von den regelmäßigen Gebeten. Dieser Besuch der Heilige fragte sie und sie sagte, stattdessen mache ich diese Gebete. Aber sie, daraufhin angesprochen, verstand das nicht. Und es kam dazu, dass sie anstatt Tahajjud zu beten, auch anfing, andere Gebete zu wiederholen. Dieser heilige Mann sagte zu ihr, dass dies von Satan ein Einfluss ist. Wenn du dies vermeiden willst, so sollst du La Hawla wa la Quwwata beten. Nach einiger Zeit wurde dieser Frau bewusst, dass sie auch in ihre tägliche 5 Gebete nachgelassen hat. Und dann wurde es ihr bewusst, dass wie Satan sie angegriffen hat und sie fing an, dann La Hawla wa la Quwwata zu rezitieren und dann fing sie an, regelmäßig ihre Gebete zu verrichten, dann fing sie an, ihr Tahajjud-Gebet regelmäßig zu verrichten und dann wieder auch die anderen Nawafil. Also sagt, es ist also manchmal so, dass Menschen manchmal denken, dass das, was sie tun, sehr gut ist. Und durch das Rezitieren dieser bestimmten Worte oder Gebete sie etwas Gutes tun. Und das ist auch insoweit richtig, dass diese Gebete zu rezitieren gut ist. Aber wir sollten die Praxis, die Gewohnheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam immer vor Augen halten, dass man die Gebete verrichtet, Tahajjud verrichtet und die anderen Nawafil verrichtet und danach kann man diese zusätzliche